Wir nennen sie Car Macron. Seit der Autocartransport liberalisiert wurde, vor 2 Jahren sieht man immer mehr davon Flixbus, Ouibus, Easylines. Bequem, preiswert von Stadt zu Stadt, so verkaufen sie sich. Im Elsass arbeiten traditionelle Autocarunternehmen mit denen. Warum sie mitfahren, das erzählen sie uns. Linie 91 pour Paris! Er geht den ganzen Tag hin und her an der Gare routière von Strasbourg. Der Thomas Schaal kehrt zum Empfangspersonal von Flixbus für den Sommer. C'est bon. Bonne journée à vous. Wie viele Minuten noch? Not here. Not here yet, but he will arrive later. Es kommen Kunden von der ganzen Welt. Das ist interessant. Wir können mehrere Sprachen sprechen. Ich gehe Englisch, Deutsch und Französisch und noch ein bisschen Elsassisch. Manche Leute brauchen es, weil sie sind nicht gewöhnt mit der Busreise. Es ist nicht allerdings so einfach wie in der Gare. An dem Platz haben bis vor 2 Jahren nur Autocar von traditionellen Transportunternehmen gehalten, während längerer Reisen. Wie die Autocar Stribig. Heute schafft Stribig mit Ouibus. Für 5 bis 20 € können die Kunden bis auf Lyon oder Paris reisen, billiger als mit dem Zug oder dem Flieger. Aller de Strasbourg à Nancy nous coûte 5 fois moins cher en prenant un Ouibus. Et les horaires de ce bus correspondaient mieux à notre trajet. Non seulement c'est moins cher, et il y a aussi de la compagnie, les gens sont vraiment tout simples. La durée du trajet c'est quand même un peu long par rapport à l'avion, mais bon, ça te permet de te reposer un peu. Passagiere wissen es nicht unbedingt, aber das Unternehmen Stribig, das von der Gruppe Keolis gekauft wurde, stellt seine Fahrer und Autocar für Ouibus bereit. Unsere Chauffeure sind halt formiert auf das, weil gewöhnlich macht der Chauffeur nur Ouibus. Einer wie Ouibus fährt nur Ouibus. Halt haben wir eine bessere Qualität mit dem Chauffeur und die Leute mit dem Chauffeur. Wir sind einmal ganz für die Sicherheit. Stribig, Keolis ist eine Gruppe wie alles, was Sicherheit vorzieht. Die Autobusse mit Wi-Fi, haben Stromstecker für den Ordinateur. Innerhalb 2 Jahren hat Ouibus 200'000 Kunden aus dem Elsass transportiert. Stribig ist sein einzigster Partner in der Region. Was nicht der Fall ist von Flixbus, der Konkurrent. Die deutsche Firma arbeitet mit 5 Autocaristen aus dem Elsass. Und schon 800'000 Kunden sind mit Flixbus in 2 Jahren durch das Elsass transitiert. Der Jean-Yves Josserand ist effektiv aber von der Firma Seifritz eingestellt. La carte d'identité, s'il vous plaît. Nous sommes obligés de contrôler le titre de transport et la carte d'identité ou le passeport. Évidemment, on n'est pas policier. C'est-à-dire que s'il y a des faux papiers, s'il y a des gens qui n'ont pas de papier, ben évidemment, ils ne montent pas. Mais moi, je suis très strict. Der Flixbus fährt bis Grenoble, eines von den fast 150 Reisezielen, die direkt vom Elsass aus von Flixbus bedient wurden. Das ist für meinen Sohn. Er ist jünger und mit Flixbus habe ich 50 € bezahlt und mit dem Zug hatte ich 100 € bezahlt. Und die Jungen können auch allein reisen. Jahrelang ist der Chauffeur auf lange Strecken gefahren. Die Arbeit für Flixbus ist ganz anders. Die Kunden sind meist junge Frauen, die Distanzen sind geringer. Auf dieser Strecke hält der Autocar in Auvernais den Sitz von der Firma Seifritz für den Fahrerwechsel. Hier soir, c'était plein. C'est vrai? Ouais, j'ai 40 sur Strasbourg et après j'en ai repris. Die Autocars sind im Schnitt zu 60% besetzt. Gut genug für den Christoph Seifritz, der der erste im Elsass war vor 2 Jahren, der mit Flixbus unterschrieben hat. Wir haben ungefähr von unserem Chiffre d'affaires ist 30%. Also doch viel. Ja, es ist nicht schlecht. Wir haben noch immer Konkurrenz gehabt. Jetzt sind Gruppen wie Ringo mit Elsass. Bei dem gehen wir auch ein bisschen mit diversifizierte Aktivitäten. Wir machen Flixbus, wir haben 2 Cars für Schüler. Und natürlich Tourismus machen wir auch noch. Vor 2 Jahren waren es 5 Billig-Autocar-Gruppen. Heute bleiben 3 davon mit Easylines. Mehr als 1 Million Passagiere sind schon Richtung ganz Europa gefahren, auch von Mulhouse oder Colmar ab. Und dieses Jahr fast doppelt so viel wie letztes Jahr.